Kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Kleiner Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotro und der Regen. Mama, darf ich draußen spielen? Das ist keine gute Idee, Trotro. Es gießt in Strömen, da wirst du klatschnass. Oh, endlich! Komm, Teddy, es regnet nicht mehr. Wir gehen draußen spielen. Das Tolle an Gummistiefeln ist, dass man damit durch Pfützen laufen kann. Und die Füße werden nicht nass. Das ist lustig. Man steht im Wasser und die Füße sind trotzdem warm. Man kann auch ein bisschen hüpfen. Sogar ganz doll. Und Schlittern geht auch gut. Yippie! Oh. Da ist noch eine. Yippie! Ich habe Wasser in meiner Hose und sogar in der Unterhose. Mir ist kalt. Und vor lauter Hüpfen ist das Wasser in die Stiefel gelaufen. Mach nichts, noch einmal! Ja! Jetzt sind wir aber klatschnass, Teddy. Und weil wir klatschnass sind, ist uns kalt. Komm schnell, Teddy, ab ins Warme. Na sowas. Regnet es noch? Du bist ja ganz nass. Geh dich schnell umziehen und setz dich vor den Kamin. Kleiner Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Kleiner Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotro spielt im Bett. Dein Frühstück ist fertig, Trotro. Trotro, du musst langsam aufstehen. Ist das gemütlich im Bett? Und deshalb werde ich heute liegen bleiben. Dein Frühstück wartet aber schon, Trotro. Unter der Bettdecke kann man prima spielen. Ah. Zum Beispiel, dass man ein sehr bekannter Höhlenforscher ist. Ich erforsche hier unten eine ganz geheimnisvolle Grotte. Trotro, oh? Dein Kakao wird kalt. Hier ist viel Platz. Ich tue es, als ob ich im Zirkus wäre und Teddys großen Auftritt bewundere.
Und ein Salto rückwärts. Und noch ein Salto rückwärts. Ja, bravo, bravo, Teddy. Ja, gleich noch einmal. Ja, klasse, Teddy. Und hopp. Ich finde das gar nicht komisch, Trotro. Und jetzt bin ich auf einem Floß, das auf einem großen Fluss treibt. Hui, wuh, wah, hii. Trotro, jetzt hole ich dich aber aus dem Bett. Ja. Kopfsprung. Schwimm, schwimm, schwimm. Trotro. Psst. Tja, na ja. Ich will dich fangen. Ich will dich fangen. Du bist ein Faulpelz, Trotro. Den fangen wir. Na los. Ich hab ihn gleich. Ja, im Bett bleiben ist schön, aber draußen spielen ist noch viel schöner. Trotro ist verliebt. Sieh doch mal, Lilly. Unser Trotro sieht heute ganz verträumt aus. Er denkt an seine Freundin. Nana ist jetzt seine Freundin. Er will die ganze Zeit nur noch mit ihr spielen. Schade, dass sie mich nicht ansieht. La la la, la la, hüpf, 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 kleines Püppchen, hüpf, hüpf, hüpf. Hoffentlich möchte sie heute mal mit mir spielen. Yippie! Oh! Ich würde gern mal mit ihr reden, aber ich traue mich nicht. Ich fände es schön, wenn sie mit mir spielen würde. Möchtest du mit mir wippen, Nana? Ach nein, dann mache ich mich schmutzig. Soll ich dir mein Fahrrad borgen? Nein, das reiße ich mir mein Kleid. Möchtest du mit Teddy spielen? Nein. Ich hab doch Fanny. Hier, die ist für dich. Die Blume ist aber hässlich. Kommst du, Trotro? Oh. Baust du eine Burg? Ich versuch's, aber sie ist leider viel zu klein. La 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 la. Schneller, Trotro, schneller! Sie ist langweilig. Trotro und Lilly haben viel mehr Spaß zusammen. Du, Trotro, darf ich auch mitspielen? Ja, gern! So, bitte. Ganz viel Sand für eine große.
große Burg. Hier müssen wir einen Notfall haben. Lustig, frech und froh. Kleiner Trotro, kleiner Trotro. Lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt. Tu, was dir gefällt. Trotro kocht eine Suppe. Also gut, Teddy. Heute spielen wir Einladung zum Essen. Wir werden eine Suppe kochen für Teddy, für Trotro, für Papa und für Mama. Und wenn man eine Suppe kochen will, muss man Gemüse aus dem Garten holen. Für eine leckere Suppe braucht man erstmal ein paar Kartoffeln. Aber die Kieselsteine hier kann man auch sehr gut nehmen. Yum, yum, yum. Kartoffeln schmecken so gut. Aber für die Suppe brauchen wir auch noch etwas Lauch. Ah, ich habe eine Idee. Ich streue geriebenen Käse drauf, dann schmeckt's besonders gut. Rühre, rühre, rühre. Oh, Salz brauchen wir auch noch. Bitte sehr, eine Ladung Salz. Ist doch gut. Dankeschön, Herr Lastwagen. Was fehlt uns denn noch? Wasser. Ja, genau. Pass bloß gut auf, Trotro. Du darfst keinen Tropfen von dieser Suppe verschütten, hörst du? Rühre, rühre, rühre. Bitte sehr, sie ist fertig. Jetzt lasse ich sie alle probieren. Erst Papa, dann Mama, dann Teddy. Papa, Mama, ihr müsst meine Suppe probieren. Hier, Papa, iss meine Suppe, die schmeckt lecker. Deine Suppe ist köstlich, Trotro. Hier, Mama, jetzt probierst du sie. Oh. Oh, nein, meine Suppe. Oh, das tut mir aber leid, Junge. Du bist auch zu ungeschickt, Mama. Zum Trost koche ich zum Abendessen eine Spezial-Trotro-Suppe. So ein Glück. Es ist noch genug übrig, dass Teddy auch probieren kann. Trotro mag keinen Fisch. Trotro, komm Mittagessen. Ich spiele noch, Mama. Komm schnell, sonst wird es kalt. Hier, Trotro. Oh nein, ich mag keinen Fisch. Das kann ich nicht essen. Ich hab's. Ich verstecke ihn. Blech.
Genau, unterm Teller. Das geht nicht, das sieht man. Nein, so geht's auch nicht. So geht's immer noch nicht. Hast du aufgegessen? Ich habe eine Idee. Mama, ich bin fertig. Was, schon aufgegessen? Warte, ich bringe dir noch deinen Kuchen und binde die Serviette wieder um. Oh, oh, wie mache ich das denn jetzt bloß? Bitte, Trotro, hier ist dein Kuchen. Yum, yum. Ich bin fertig, Mama, ich geh spielen. Oh. Lilly, Nana, hallo. Ist das ein schöner Luftballon? Los, wir laufen alle mit dem Ballon um die Wette. Los, schneller. Aua, oh nein, mein Ballon. Oh wei, oh wei, da fliegt er weg. Mein Luftballon! Er ist weggeflogen! Weine doch nicht, Lilly! Warte, mein Taschentuch! Bravo, Trotro! Ein guter Zaubertrick! Bravo! Der große Zauberer Trotro bedankt sich! Trotros Weihnachtsbaum. Papa, bist du fertig? So, bitte, jetzt steht er gut. Mann, ein toller Weihnachtsbaum. Ja, und er wird weiter wachsen, genau wie du. Schmücken? Gern, Trotro. Ich weiß nur nicht, wo Mama den Weihnachtsbaumschmuck aufbewahrt. Und wann kommt Mama endlich wieder? Wenn sie ihre Einkäufe erledigt hat. Ich koche jetzt unser Festtagsessen. Es dauert viel zu lange, bis Mama wiederkommt. Hey! Und schon bist du ein bisschen geschmückt, kleiner Weihnachtsbaum. Siehst du, das hält dich schon warm. Und hepp! Das sieht klasse aus! Die schönen Halsketten von Mama. Na, die sehen aber super aus, meine gelben Weihnachtskugeln. Papas Krawatten, das werden ganz tolle Girlanden. Schöne bunte Socken für den Weihnachtsmann. Eine für Mama, eine für Papa und eine für Trotro. Die Karte von Omi. Fertig!
Etwas fehlt aber noch. Der Stern! Ah! Quarki ist gelb wie ein Stern. Jetzt nur noch du. Und es ist perfekt. Hallo, ich bin zurück. Oh. Oh. So ein schöner Baum. Ja, wirklich. Ja, und ich habe ihn ganz allein geschmückt. Er ist wunderschön geschmückt. Bravo, Trotro. Der perfekte Weihnachtsbaum. Man braucht nichts zu verändern. Nur Teddy, denn er kann nachts nur schlafen, wenn er bei seinem Trotro ist. Trotros Lieferwagen. La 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 la. Und fertig sind 5 leckere Kuchen. Jetzt muss ich sie nur noch hübsch machen. Hier, Lili, guck mal, was ich gepflückt habe. Und das hier? Das wird lustig. Mhm. Guten Tag, Frau Blumenverkäuferin. Ich möchte einen hübschen Strauß kaufen. Er kostet genau einen Kuchen. Das ist nicht teuer. Ich nehme ihn. Bitte sehr. Auf Wiedersehen, gnädige Frau. Das duftet. Guten Tag, Frau Bäckerin. Yum, yum, Ihre Kuchen sehen ja gut aus. Entschuldige bitte, Nana, das war keine Absicht. Spielt ihr verkaufen? Dürfen wir mitspielen? Ja, gern. Was möchtet ihr denn Schönes verkaufen? Ich weiß, was ich verkaufen will. Wartet mal. Ich weiß nicht, was ich machen soll. Ich kann ja Kuchen backen. Oh nein, denkt ihr was anderes aus. Ich bin die Bäckerin. Hereinspaziert, hereinspaziert. Macht alle mit beim großen Bada-Bada-Bum-Spiel. Ein Schuss für einen Blumenstrauß oder einen Kuchen. Oh ja, ich will unbedingt spielen. Ich geb dir einen Strauß. Dankeschön. Hier. Klasse! Oh ja, toll! Jetzt ich, Bobo. Du bekommst von mir einen Kuchen für einen Schuss. Ist gut, hier. Ist das lustig? Ich hol dir noch einen Kuchen und werfe gleich nochmal. Ich auch. Ich hol dir noch einen Strauß. Jetzt weiß ich was. Bleibt bitte alle, wo ihr seid, ja? Wo will er denn hin? Mein Beruf ist Lieferwagenfahrer. Trotros Blitzlieferwagen fährt alles. Hier ist Trotro, der Blitzlieferer.
Trotros neues Angelspiel. Papa, schnell, Papa, komm doch, ich will mein neues Spielzeug ausprobieren. Na los, hol den Gartenschlauch, Trotro. Ja, gleich. Du kannst die Düse vorne aufdrehen. Der grüne, der weiße und top, der rote auch. Jetzt wird geangelt. Oh, daneben. Schon wieder nichts. Du böser roter Fisch. Ich versuch mal den grünen. Papa, Papa! Was ist denn los, Trotro? Die Fische. Die wollen sich nicht von mir fangen lassen. Hab doch ein wenig Geduld, Trotro. Du wirst es schon schaffen. So ist es. Oh. Genauso. Ja, ein Fisch. Oh, noch einer und diesmal ganz allein. Hey, Trotro, darf ich auch mitspielen? Ich kann echt gut angeln. Gib her. Na, siehst du? Das ist meine Angel. Hey. Mann, bin ich dumm. Ich habe ja auch ein Angelspiel. Ich hol's gleich. Wollen wir wettangeln? Hm? Meinetwegen, aber ich gewinne. Fertig? Und los geht's. Ein Fisch. Ein Entchen. Macht ihr beide ein Wettangeln? Ich möchte auch mit euch Angeln spielen. Alle aufpassen! Oh, deinetwegen habe ich die Ente verfehlt. Ich habe den roten Fisch. Das ist aber nicht fair. Hey, Lilly, nur ein Tier auf einmal, sonst hast du es zu leicht mit deinem Netz. Na gut. Ich werf sie wieder rein und wir fangen ein neues Wettangeln an. Ist gut. Ja, ist gut. Trotro, Lilly, Bobo, wer will ein Marmeladenbrot? Oh! Im Planschbecken ist ja was los. Das sind meine Fische. Sie haben alle ihre Freunde zum Schwimmen eingeladen. Fährt Roller. Ja! Hallo, Leute! Na, wie findet ihr meinen neuen Roller? Na? Ist der schön! Und damit fahre ich viel schneller als ihr beide. Das stimmt nicht. Ein Roller ist langsamer als ein Fahrrad. Nein, ich habe euch doch überholt. Wir sind ja auch ganz langsam gefahren. Wollen wir ein Rennen fahren? Der Erste, der um den Garten rumgefahren ist, hat gewonnen. Ist gut. Bobo ist Schiedsrichter. Haha, du wirst schon sehen. 3, 2, 1 und los! Weit hinten. Sie ist fast nicht zu sehen. Ich mache eine klitzekleine Pause. Lilly zu schlagen ist viel zu leicht. Oh, die Blume ist schön. Und hopp, weiter geht's. Haha! Sie liegt weit zurück. Ich habe Zeit, einen Sandkuchen zu backen.
schön festdrücken. Schnell, ich muss sie wieder überholen. Ich war so schnell, dass ich Zeit habe für eine Rutschpartie. Yippie! Lilly ist nicht zu sehen. Ich rutsch noch mal. Juhu! Und gleich noch mal. Oh nein, ich habe Lilly ganz vergessen. Schnell, ich muss sie vor dem Ziel noch einholen. Und Lilly hat gewonnen. Nein, das ist ungerecht. Ich war vorn und dann habe ich eine Pause gemacht und dann. Aber ich war als Erste am Ziel, also habe ich das Rennen gewonnen. Das stimmt, Lilly ist die Siegerin. Oh nein, fahren wir noch ein Rennen, Lilly? Nein, es macht keinen Spaß, wenn du nicht verlieren kannst. Kommt, Kinder, hier gibt's Schokoladenkuchen. Der Erste kriegt das größte Stück Kuchen. Und diesmal mache ich keine Pause. Trotro macht alles nach. Das Flugzeug fliegt los! Das Flugzeug landet! Und ich hebe auch ab! Und jetzt die Landung! Hey, Trotro, warum machst du mir alles nach? Es ist ein Spiel, alles nachmachen! Oh ja, verstanden! Los, mach's wie ich! Und hopp, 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 hopp. Jetzt ich. 1, 2, 3, Sitz. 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 1, 2, 3. Jetzt bin ich wieder dran. Tschu, tschu. Tschu, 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 tschu. Was spielt ihr denn da? Wir machen alles nach. Spielst du mit? Ja. Hui! Aufgepasst, es geht los. Tschu, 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 tschu. Jetzt bin ich dran. Ein lustiger Tanz. Ist gut, ist gut. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Windmühle. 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 Sehr gut. Und gleich nochmal von vorn. 1, 2, 3, 4. Windmühle. Und weiter geht's. Und hopp, hopp, hüpf, hupsala. Hopp, hopp, hüpf, hüpf, hupsala. Bubu, du hast es nicht richtig gemacht. Das war falsch. Aufgepasst, jetzt wird es schwierig. Hintereinander. Ihr werdet schon sehen. Diesmal mache ich alles richtig. 1, 2, 3, 4. Windmühle. Hupsala. Ja, ist doch klar.
weil wir jetzt spielen, dass wir alles anders machen als die anderen. Also habe ich gewonnen. Zoo. Es regnet so doll. Wir können nicht draußen spielen. Ich weiß was. Vielleicht hört es auf, wenn wir beide auf einmal sagen, Stopp, Regen. Na los, auf drei. Eins, zwei, drei. Stopp, Regen. Es funktioniert nicht. Nanu, ihr beide seht aber traurig aus. Es regnet so doll und wir können nichts spielen. Was haltet ihr denn davon, ein Tierratespiel zu machen? Was ist denn ein Tierratespiel? Passt auf, ich mache jetzt ein Tier nach und ihr müsst raten, welches. Ein Huhn! Ja, genau. Nun spielt allein weiter. Ich mache euch inzwischen einen leckeren Kakao. Gut, ich fang an. Quahak, quahak. Das ist ein Frosch. Gewonnen. Und jetzt du. Quack, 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 quack. Das ist ja leicht. Du bist eine Ente. Jetzt ich. Miau, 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 miau. Ich weiß, du bist eine Katze. Ja, und jetzt wirst du gefressen, kleine Ente. Ich bin keine Ente mehr. Ich bin ein großer Hund. Miau. Du kannst mich nicht einholen, Huhn, denn jetzt bin ich ein schnelles Pferd. Und ob ich dich einholen kann, Pferd, denn jetzt bin ich ein böser, böser Wolf. Und ich bin ein Bärenpapa, der in Ruhe seine Zeitung lesen möchte. Auch wenn der Wolf mich fängt, habe ich keine Angst, denn jetzt bin ich ein Tiger. Du kannst mich nicht fressen, ich bin stärker. Ich bin ein Elefant. Ja, aber ich bin ein Tiger-Elefant. Was? Aber Tiger-Elefanten gibt es doch gar nicht. Doch, jetzt gibt sie schon. Ich habe sie gerade erfunden. Kinder, der Kakao ist fertig. Bitte sehr, Jungs. Ich habe euch auch noch leckere kleine Brote geschmiert. Wir wollen aber keine kleinen Brote, wir wollen riesengroße Brote. Wir sind nämlich Elefanten. Stimmt's, Bobo? Ja. Und Trotro, der ist ja sogar ein Tiger-Elefant. Trotro macht Seifenblasen. Na, wo ist denn mein gelbes Auto? Hier ist es nicht. Hier drunter auch nicht. Vielleicht in meiner Spielzeugkiste. Oh, meine Trompete. Darauf habe ich ja schon lange nicht mehr gespielt. Und da? Was ist das? Oh! Meine Seifenblasen, die habe ich ganz vergessen. Es geht nicht mehr.
Oh, da ist ja gar nichts mehr drin. Zum Glück weiß Mama, wie man das Seifenblasenwasser macht. Mama, ich kann keine Seifenblasen mehr machen. Gib mir das Fläschchen, Trotro. Man braucht ein paar Tropfen Abwaschmittel und viel Wasser. So, bitte sehr, mein Kleiner. Guck mal, Mama, ganz viele Blasen. Die sind wunderschön, Trotro, aber mach sie doch lieber im Garten. Die allergrößte Seifenblase der Welt. Ist die schön? Die behalte ich, damit ich sie Lilly zeigen kann. Oh. So, jetzt mache ich eine noch größere, die länger hält. Na gut, dann mache ich eben ganz viele. Eine wird schon dabei sein, die nicht zerplatzt. Hallo, Trotro! Hallo, Trotro! Hallo, Lilly. Hallo, Bobo. Wollt ihr mit mir spielen? Ich habe deine Seifenblasen gesehen und meinen Pusteflot mitgebracht. Und ich auch. Guck mal, ich glaube, das ist die größte Seifenblase der Welt. Oh. Ich versuche mal, die kleinsten Seifenblasen der Welt zu pusten. Bravo, Lilly. Und ich puste jetzt so viel ich nur kann. Ich auch. Ich auch. Wunderschön. Wie in einem Feengarten. Ha, ich wette, die Dicke da platzt als Nächste. Oh. Du bist echt gut, Bobo. Na los, noch mehr. Das Beste an Seifenblasen ist, dass man nicht aufräumen braucht, wenn man fertig gespielt hat. Trotros Weihnachtsgeschenke. Geschenke, Geschenke, Geschenke! Oh, so viele Geschenke! Sind die alle für mich? Ja, Bücher, toll! Und hier? Was ist das? Ein Spiel für mich und meine Freunde. Oh, klasse! Und das Allergrößte! Oh, genau, was ich mir gewünscht habe. Ist der toll. Ha! Mein Rennwagen ist super schnell. Ja, sehr gut. Na, freust du dich? Ja! Darf ich auch mal mit deinem Rennwagen spielen? Nein, nein, nein. Erstmal ich. Ja, Spitze! Den muss ich Bobo zeigen. Hallo, Bobo. Ich bin's, Trotro. Was hast du bekommen? Was? Ich auch. Kommst du spielen? Bis gleich. Das ist Bobo. Yippie. Komm, schnell. Oh, ich habe das Gleiche. Fahren wir ein Rennen? Oh, mein Wagen liegt vorn.
einer. Das ist meiner. Du, ich weiß, wie wir sie nicht mehr verwechseln. Und Teddy setzt sich an die Spitze des Rennens. Ja, ja, ja! Hey, sieh mal, die großen Kartons sehen aus wie Segelschiffe. Ich bin Pirat Rotro, der Schrecken der Meere. Und ich bin Bobo, der Furchtbare. Ein großer Sturm peitscht das Meer. Oh. Die Kartons sind das Beste an den Geschenken. Ha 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 ha